Pour le suffrage universel. Eh bien, actuellement, on peut refaire des sortes de sermons pour que le référendum constituant peut se réaliser dans tous les pays. Et das Idee von einem Eid, das kommt aus Belgien, 100 Jahre in der Ende 19. Jahrhundert. Es waren 100.000 Leute, die einen Eid schworen für das allgemeine Wahlrecht. Heute, wir können einen solchen Eid schwören für das constitutionelle Referendum, das realisiert muss überall in alle landen. Om af te sluiten, dat idee van die eed komt natuurlijk niet zomaar uit de lucht vallen. Meer dan 100 jaar geleden in België waren er honderdduizenden mensen die een eed zworen voor het algemeen stemrecht. Terwijl nu, wij moeten een dergelijke eed verder zweren om het referendum op volksinitiatief, het grondwettelijk referendum, om dat in alle landen te realiseren. Dank u. Referendum en wel bindend! Alors bonjour à toutes les personnes qui nous rejoignent sur ce live. N'hésitez surtout pas à partager ce live. On est à Vals, c'est une ville hollandaise qui se trouve entre la frontière de la Hollande et l'Allemagne. Comme vous voyez, il y a pas mal de gilets jaunes qui sont fait le déplacement, surtout des gilets jaunes hollandais, allemands, belges. Je ne sais pas, il va y avoir quelques Français aussi. Hello everybody, I am Dom, I'm coming from Belgium, from a little village of Ardenia. I travel a lot this last month around Belgium, France, Holland, everywhere where is yellow vest. And I have something to say today. They tell from us that we are from the extreme right or from the extreme left. But for me, I'm just from the street. I am from the factory where I work. I am from the garden. I am somebody coming from the people, just that. We want to have voice, just one voice. We don't want any more representativity. It's enough to take our voice and just keep it inside the particracy, oligarchy. We are people. We want that our voice is just listen one day. And we want to fight for that. So we go to continue that way, to make in sort that the monarchy hear us, and if they don't hear us, we are going to take the power by the street, like citizens that we are. Don't forget it. We don't want chief. We don't want representant. We want to be one voice, the voice of the citizen. That's all. Thank you very much.
Okay, I do this in English. I'm Mark from the Netherlands. I come from the city of Tilburg. And I have also a message for the other countries in Europe. We are now under the dictatorship of the European Union. This has to end. We have nothing to say anymore, and we have to take back our voices. That's why we are all gathered here in this moment. I think this is also a very special moment, because there is only one solution for Europe, and that's not the European Union, because that's only dictatorship. The only solution we have, and I hope they are listening now in Brussels, I hope they are listening in Paris, I hope they are listening in The Hague, I hope they are listening in Berlin. We, the people of Europe, we demand binding referenda, direct democracy, for fair distribution of wealth, and independent constitutional states. That's the solution for Europe. That's the message we are carrying with us. So take your voice back and go for those binding and referenda and direct democracy for a fair distribution of wealth and free, independent, constitutional states. That's the solution, and that's what we have to fight for. And now I want to hear you. Yellow Vest! Au! This battle is far from finished yet. Today we took France, and in a couple of moments and years we will take Brussels, and we take our liberty back, and we end the European Union dictatorship. Enough is enough. Who will take up this gauntlet? Ich sag nur ganz kurz, hallo, ich bin nämlich kein Redner. Ich hab veranstaltet das Grüßt euch. Hallo alle zusammen. Ich bin kein großer Redner und ich wollte eigentlich eine Rede halten und das wird auch nur kurz bleiben. Noch näher? Nein, ich schreie ja so schon immer. So, auf jeden Fall, ich bedanke mich erstmal bei euch allen, dass ihr gekommen seid. Vielen lieben Dank, das ist super, was hier steht, finde ich toll, ihr seid aktiv, das finde ich echt klasse und auch wenn Menschen immer wieder versuchen zu spalten, was kaputt zu machen, was andere Menschen im Herzen gut aufbauen wollen, sollten wir uns alle nicht unterkriegen lassen. Weitermachen, für den Frieden einstehen. Frieden ist eigentlich das, was wir alle brauchen. Hätten wir alle ein bisschen mehr Frieden in unserem Herzen, dann hätten wir keine Probleme mit links, rechts, oben, unten, schwarz, weiß, grün, gelb, blau, weiß ich nicht. Alles ist eins. Wir sind Menschen, wir haben dasselbe Blut, wir gehen auf dieselbe Toilette, nicht auf dieselbe Toilette, aber wir haben alle dieselben Bedürfnisse und mit einem ganz klein bisschen mehr Liebe im Herzen könnten wir so viel hier erreichen und für die Menschen da sind, verändern und Gutes machen. Das ist das, was wir alle machen sollten. Und da sollten wir uns auch nicht irgendwie kaputt schreiben, kaputt reden oder sonst irgendwas lassen. Also Leute, lasst uns hier einen friedlichen Tag machen, lasst uns ein bisschen super coole Friedensmusik mal hören und gleich den Killis auftreten lassen. Entschuldigung, ganz woanders. Den Mali auftreten lassen und ja, zusammen eine gute Zeit hier haben, Leute. Das ist das, was wichtig ist. Dass wir zusammenstehen im Herzen. Au! Ces deux femmes sont démis ensemble, en tout cas ici à Valls, aujourd'hui sur cette place. Alors n'hésitez surtout pas à partager la vidéo de Deep News, mais aussi à tout simplement liker notre page. C'est notre nouvelle page, c'est notre premier live. Je vous l'avais dit la dernière fois, on va essayer d'essayer d'en faire. On a fait. Voilà, on a fait cette fois-ci. On a essayé en tout cas de vous montrer comment ça se déroule ici. On n'a pas fait
avec Udip, mais on a décidé de le faire avec Odip News. Simplement, on va faire le test de Deep News aussi au niveau du live sur notre page YouTube, Facebook. Alors les personnes qui nous suivent ici, si vous voulez voir ce qu'on fait aussi, vous pouvez aussi y aller tout simplement sur notre chaîne YouTube ODP News. Voilà, ODP News, c'est une chaîne YouTube. Notre média, nous, c'est un média qui est alternatif, c'est un média alternatif aux médias de l'oligarchie, aux médias qui criminalisent les mouvements sociaux. On le voit encore la semaine passée. Alors, certains journalistes français qui parlent tout simplement de semi-terrorisme, c'est-à-dire les mouvements sociaux, ils deviennent des semi-terrorisme. Et tout ça, pourquoi? Parce qu'ils sont au service de l'oligarchie, ils gagnent des milliers d'euros par mois, c'est pas par jour, ce qui n'est pas le cas de tous ces gens qu'on voit ici. Une grande partie d'eux, c'est des gens qui travaillent et qui vivent dans la misère, et qui n'arrivent pas à subvenir à leurs besoins et à ceux de leurs enfants. Et c'est pour ça que vous voyez même les familles rejoindre le mouvement ici. Tu rentres déjà? Oui, parce que je vais Il y a quelque chose à Naples? Non, je rentre chez ma compagne. Ok. Voilà. Ils vont évacuer la ZAD. Ils ont annoncé que cette semaine, ça va être chaud. Ça va être la faille. Quelqu'un a su faire le monde, je crois. On a un problème avec le logiciel, est-ce qu'elle va pas dire non, pas vraiment. Ah oui, ça va. On avait parlé de ça, je dis que j'ai un problème avec le logiciel. Parce que ça risque d'aller vite là-bas. Ce serait bien dans l'actualité. Ça arrive après. Ça, c'est sûr. En tout cas, s'il y a des choses qui se passent là-bas, on va essayer. Oui. Si on est au courant, je préviendrai. Si jamais ça bouge dans le mauvais sens, comme ça, on va venir, on va essayer de couvrir à l'intérieur. Merci à toi. Pas de rien, continue ta cigarette si tu veux, tu peux toujours revenir à de Ah oui? Carrément ici. Ouais, ça va. Voilà. Je vais la mettre dans ma poche. Vas-y. Alors, pourquoi cette action, cette énième action? En tout cas, moi c'est la première fois que je viens ici aux Pays-Bas. Je ne pense pas que c'est ton cas parce que je vois que tu bouges à peu près partout là où il y a les gilets jaunes, en tout cas en Belgique, aux Pays-Bas, parce que c'est pas très très loin non plus. Alors ici, c'est une localité qui est un peu plus spécifique parce que c'est à quelques mètres de l'Allemagne. Alors c'est une petite ville qui est à quelques mètres de la Belgique, à quelques mètres de l'Allemagne. En tout cas, c'est la frontière des trois pays et je pense qu'il y a des gilets jaunes des trois pays. Je ne sais pas s'il y a des Français, mais en tout cas, je sais qu'il y a les Belges, les Allemands et puis les Hollandais, bien sûr. Pourquoi cette action aujourd'hui? Mais elle a plusieurs sens, toujours symboliques. Tout d'abord, ça fait 1 an qu'on est gilets jaunes, qu'on est dans la rue. En ce qui me concerne, moi j'ai toujours été militant dans des actions sociales, quelles qu'elles soient. Toujours avec l'espoir de voir émerger davantage le peuple qui subit les frais de la politique d'austérité. Il y a eu plusieurs actions symboliques aujourd'hui, comme par exemple cette pyramide où nous avons fait monter sur nos épaules une personne handicapée qui a l'habitude de se tenir dans son fauteuil, d'être très au ras du sol. Et là, pour une fois, elle a pu voir les choses de haut parce qu'il y a un espoir pour elle de pérennité de sa propre personne. Alors qu'on sait que nous avons en Belgique, en tout cas, un gouvernement qui met à mal le système de santé, le système des soins sociaux. Nous ne voulons plus de ce genre de politique. On a vu aussi un mariage lesbien avec 2 dames qui se sont prêtées un serment de fidélité. Alors on a beau dire ce qu'on veut, on a beaucoup de tolérance au sein du mouvement. Nous avons expliqué tout à l'heure que nous n'étions ni d'extrême droite ni d'extrême gauche, que nous étions des citoyens. Nous sommes citizens of the world
Et c'est bien là tout le propos, c'est faire porter la voix des citoyens ailleurs que dans les urnes tous les 5 ans, mais nous voudrions décider des choses. Alors moi je défends un RIC contraignant, mais dans un cadre légal, qui pourrait être le cadre du respect des droits de l'homme, pour éviter de voir émerger des monstres. Mais au sein de ce cadre légal droit de l'hommiste, on peut vraiment donner la parole au peuple. D'ailleurs, ça se fait. Il y a des cours institutionnels qui donnent déjà le pouvoir au peuple. Par exemple, la cour d'assises, qui est une représentation citoyenne devant les juridictions du pays. Et donc ça marche, même si on la met à mal et qu'on veut la faire disparaître. C'est bien la preuve que durant des décennies, l'avis du citoyen a pu compter par ce petit prisme très étroit. Et nous voudrions justement élargir le prisme et faire en sorte que toutes les décisions qui touchent les gens au quotidien soient mobilisées par l'avis même des citoyens. Ni plus ni moins. Donc on est venu en faire un rappel et je crois que c'est important que cette solidarité internationale, qu'elle soit issue de l'Allemagne, de la Hollande, de la France, de la Belgique ou d'ailleurs, soit représentative du mouvement, raison pour laquelle j'étais là aujourd'hui. Alors on voit, surtout ces derniers jours aussi, au sein des médias par exemple français qui criminalisent le mouvement, on voit certains journalistes ou animateurs d'émissions qui disent que c'est un sommet de terrorisme ou des choses comme ça. C'est quoi vos sentiments quand vous voyez ça? C'est-à-dire c'est comme une préparation de la continuité et de la pérennité de la violence de l'État qui est comme un terrorisme d'État, quoi. Oui, je pense que il y a des citoyens mieux passés que quiconque qui ont fait les frais de l'expérimentation de ce terrorisme d'État, de cette répression sans retenue. Je pense aux citoyens des quartiers, je pense aux citoyens des quartiers sociaux, notamment de Bruxelles ou d'ailleurs, qui ont dû faire face à des équipes de police qui les discriminaient, les arrêtaient, contrôlaient leur identité à longueur de journée. Bon, c'est infernal. Donc la violence de l'État contre le citoyen n'est plus approuvée. Quand on licencie des gens, qu'on les paupérise, qu'on les fait disparaître du chômage, qu'on les fait disparaître des CPS, et après on s'étonne que ces gens ont envie de soulever le pavé et de le jeter. Alors moi, en tant que gilet jaune, je n'ai jamais été pour une quelconque violence, je suis très pacifiste. Mais je peux comprendre la colère du peuple quand elle s'exprime face à la violence institutionnelle, ça oui. Et on n'a pas de leçon à donner vis-à-vis de ça. Non, mais je parle surtout de la violence qui vient verbale des journalistes qui traitent, par exemple, les gilets jaunes de semi-terrorisme. Ça veut dire que c'est le terrorisme, celui de l'oligarchie. Mais oui, mais tout le monde connaît l'expression chien de garde. Bon, évidemment, cette pseudo-presse travaille pour le pouvoir en place. Elle ne va pas s'inviter à sa destitution. Donc il faut trouver d'autres voies pour être représentés. Pour l'instant, on essaye de nous rendre invisibles. Et pour nous rendre invisibles, il faut tout d'abord nous discréditer, nous bâcher, nous dénigrer. Et puis ensuite, mettre l'accent sur des faits exceptionnels dans le mouvement, comme un pavé qui atterrit dans une vitre. Mais pour nous, c'est anodin. Ce n'est pas la lame de fond du mouvement. La lame de fond du mouvement, elle est citoyenne. Et évidemment, on doit faire face à cette tentative d'invisibilisation de la presse mainstream. Mais ça ne marche guère parce que plus d'1 an après, on est toujours là. Et on continuera de l'être autant de temps qu'il faudra. Donc ça met 2 ans, ça en mettra, ça en met 3. Et je pense que ce mouvement va aller progressivement en grandissant. Je vais prendre une expression de géologue, les trémors tectoniques. Ce sont les soulèvements, les gonflements du sol, les petites déchirures qu'il y a dans le sol avant un grand tremblement de terre. Les gilets jaunes, nous ne sommes jamais que l'avant-vague, le premier trémor tectonique. Le tremblement de terre va arriver, tôt ou tard. Que ce soit par un effondrement de la finance, par un effondrement du système, au moins on aura essayé de mettre en place quelque chose d'autre avant. Ce qui ne semble pas la préoccupation ni des médias ni de nos dirigeants. Et il ferait bien de se réveiller parce que les trémors tectoniques, ils sont là. Et s'ils ne les voient pas, nous on va leur rappeler à leur bonne souvenance que nous, gilets jaunes, trémors tectoniques de toute une société en mutation, nous sommes là. Merci. Merci. Hein. De rien. Tu peux... Ouais, vas-y. Merci. Donc, c'est très intéressant qu'il a dit. Donc, on est maintenant 1 an ensemble dans la rue. Et donc, comme il est dit,
il y a un tremblement de terre dans notre société qui est en train de se faire. Oui. À mon avis, ce tremblement de terre prend forme d'une sorte de guerre civile imposée. C'est ceux en haut qui nous imposent une guerre civile. Et ça, c'est une piège. Et les gilets jaunes, c'est pas seulement le canari jaune dans la mine, c'est aussi une sorte de communauté qui prépare la refondation de la société, la refondation de la communauté politique dans le sang noble du sang. Oui. Et donc, contrairement à tout ce qu'il est dit dans les médias, dans les partis politiques, etc., les gilets jaunes, ça c'est un symbole pacifique, positif, fondamental, qui n'est qu'une sorte d'instrument. C'est un instrument de travail renversé contre nos ennemis. Et je veux justement, pour finir, dire ce que on a parlé ici à Vals. C'est ce qui se passe maintenant en Belgique. Il n'y a pas de gouvernement. Par contre, il y a un parlement qui est élu. Ce parlement a voté de l'argent pour le secteur de soins. Et c'est scandaleux qu'un gouvernement dit « Ok, contre cette majorité démocratique, on s'en fout, on ne va pas exécuter ça. » Et ça, c'est symbolique pour cette guerre civile et pour cet état d'urgence en permanence contre le peuple, contre l'argent du peuple, et qui montre que le contrôle du peuple sur l'argent du peuple n'est plus réalisé. Et c'est pour ça que on veut répéter ce que nos ancêtres ont fait à la fin du 19e siècle. Ils ont fait un serment pour le suffrage universel. Eh bien, nous voulons continuer partout une sorte de serment pour le référendum constituant, pour que le peuple eux-mêmes peut écrire les lois, faire la constitution de la société et peut prendre en main la politique, etc. Et je pense que ça prépare ce tremblement et ce changement qui est déjà en train de se faire. C'est en cours. C'est en cours. Merci beaucoup pour l'attention de votre... Merci à vous. De rien. Allez, bon courage. Hein. Ich habe meine Geldwäsche lang. Wie ihr seht, das ist übrigens eine baskische Geldmaske, weil ich habe unter Basken getroffen. Wir waren da auch mit den Geldmästen aktiv. Und das hier steht, Friedensstift. In French. Das ist baskisch, hier steht Baki. Did you talk sometimes in English too? Sometimes you use English too. Sometimes we talk in French, we comment in French, we comment in English too. Yeah, it's also important. Yes. Okay, das ist nur, ja, macht immer. Geht's euch gut, Leute? Nee, noch eins zurück. Ja, mir auch. Warte nochmal, mach nochmal Stopp, mach nochmal Pause kurz. Mach nochmal Pause. Alles, was ich schreibe, kommt durch die Kraft der Bewegung. Ich bin nur das Medium. Die Arbeit, genau. Die Arbeit, die Energie, die Liebe, die Durchhaltungskraft, das ist alles ihr. Also macht mal Lärm für euch selbst. Weil ihr macht die Arbeit für die Musik. Ich bin nur das Medium. Versteht ihr, was ich meine? Ja. Ja, Mann. Ja, dann machen wir weiter. Yeah. Crime Scene, Malikama. Das kommt übrigens bald auf YouTube raus. Yeah, Malikama, Crime Scene.
wissen. Göttliche Inspiration flutet mein Bewusstsein, die Blut ist am Brennen. Ich spitte Gedanken, splitter so frei. Ich mach es wie die Bronx, durchbreche Beton mit Neurose. Erfülle das Chakra der Krone, ein inneres Auge erzeugt die Stille, wo die Funken toben. Jetzt betrachte ich das Chaos von oben. Mein Dämon ist fast am Verhungern, guck. Ich blaste den Bastard im Saal. Dieser Mutterficker sprach mit gespaltener Zunge. Es fliegt ein Schlag in die Lunge, es hagelt Fäuste wie Brei. Das ist Werk von der Front, ich mach Liebe mit dem Feind. Ich penetriere Barrikaden der Polizei, flute die Eierstöcke mit Magma, ersticke den Keim, katapultiere den Schmerz raus wie flammende Steine, hab zu viel Trauer auf Bauch, doch ich schaff nicht zu weinen. Jede Bar ist wie ein Schrei, war doch klar, mein Astralkörper wird zu sterblichem Fleisch. Brahma nahm Gestalt an, Malik Karma ist dran, die Fragen, die Fragen, ich hab noch immer keinen Plan, such den Faden, verdammt, das ist für Brüder, die gelitten haben. Nur ein geschultes Ohr erhört diese bittere Klage, mein Verständnis der Dinge grenzt an Transzendenz, nur wieder vor der Vernunft. Meine eigenen Essenz nicht wegen fehlerhafter Biochemie. Weißt du, was passiert, wenn du den inneren Zusammenhang verlierst? Blut und Schweiß, Tränen unter Druck, entsteht ein Diamant. Die Welt macht sich geisteskrank. The crime scene, sie ist weg, doch ich werd sie für immer leben. Eigentlich ist das der Grund, warum meine Lyrik so explosiv ist. Assassinus, die spirituellen Tiere, die Blüte des Lotus illuminiert. Guck, wir bleiben die Krieger des Lichts. Wir teilen die Macht. Und positioniert euch nicht anders gesagt, ihr habt keine Klasse. Eure bequeme Demokratie vernebelt und knebelt den Geist, verdeckt Anomalien, doch ihr bleibt in eurem goldenen Käfig gefangen, der Rest ist euch egal. Deswegen ist Menschenretten im Mittelmeer illegal. Yeah, deswegen ist Menschenretten im Mittelmeer illegal. Und das ist falsch, weil das sind alles nur Menschen, die nicht zurückbringen, hier aufnehmen, weil wir machen die Länder kaputt. Die kommen nur, weil wir deren Länder kaputt machen. Doch können wir. Wenn wir Reichtum teilen. Wir müssen nur Reichtum teilen. Das Problem ist antikapitalistisch. Geld ist für alle da. Geld ist für alle da. Aber die da oben haben das Geld. Deswegen wollen wir die nicht aufnehmen. Weil wir glauben, wir haben nicht genug Geld, nicht genug Kindergartenplätze, nicht genug Krankenhausplätze und so weiter. Es gibt genug Platz für alle. Wir sind eines der reichsten Länder der Erde. Wir haben genug Ressourcen, glaubt man. Das Problem ist, wir müssen die Ressourcen nur verteilen. Okay, check das aus. Wir müssen die Waffen niederlegen. Wir müssen die Waffen niederlegen, Digga. Check das aus, yeah. Combien de sang a été versé au nom de la paix? Combien de souffrances infligées? Des enfants tués, des femmes violées. Combien de familles ont dû se réfugier? Des frontières retracées, les peuples délogés, déracinés, regardent un nouveau-né abandonné. Son cri à l'aide à peine audible. Autour de lui, le bruit assourdissant des bombes. Ogives, hécatombes et crimes, destruction massive. Innombrables les victimes tombées dans l'oubli. Le maintien de la paix exige des sacrifices. Justicier, créateur d'ennemis. Seul objectif, semer la peur. Contrôler les électeurs craintifs. Y'a pas danger en Irak, mais des pétroles. Populus, ça prospère. La paix n'est pas rentable, alors faisons la guerre. Y'a rien à perdre à part la place pour des cimetières. Actionnaires, chiffre d'affaires, industrie militaire. La paix n'est qu'un concept, tant que les armes prolifèrent. Gefest, was ist unser Beruf? Wir sind am Start, yeah, check das aus. Un gilet jaune pleure pas, un gilet jaune se bat sans peur. Avec ardeur il sait garder l'espoir. Un gilet jaune pleure parfois. Il y a du cœur et des fins, les faibles contraints chacun pour soi. 8 milliards de dollars dépensés par les USA. En produits cosmétiques par an, en arrachant un peuple. Les savants extrêmes médicinales, les boîtes pharmaceutiques font du profit, autrement dit, pour satisfaire un style de vie à haut débit. On sacrifie des hectolitres de sang. La guerre paye frère, la consommation première. L'industrie militaire à la recherche de nouveaux ennemis. Artifice, menace pour désister, injecte le venin de la peur de l'autre dans les veines du peuple. Chacun pour soi, concurrent dent pour dent. Ce qui compte, c'est récolter ce qu'on sème 100%. Fracturer la terre devient inhabitable à 1 milliard de personnes. Sans accès à l'eau potable, je fais l'état du lieu de l'âge de feu. Des soldats du milieu de la planète bleue, mise en jeu pour des profits faramineux. Gefest, was ist unser Beruf? Nochmal, was ist unser Beruf? Was ist unser Beruf? Un gilet jaune pleure pas, un gilet jaune se bat sans peur. Avec ardeur il sait garder l'espoir. Un gilet jaune pleure parfois. Il a du cœur et des fins, et faire construire chacun pour soi. Gilet jaune, yeah. Was geht, Leute? Geht's euch gut? Oh, ich brauch noch mal, kannst du eins weitermachen? Ich danke.
Danach kommt MC Master Splitter. Noch ein zweiter Juni. Ein bisschen was zum Tanzen, jo. Écoute celle-ci. Yeah. Les sons sont agités, y'a trop de bruit autour de nous, étourdissant, manque de silence. Je vois les gens qui décrivent la violence divine. Ils sont dans la force de l'âge mais déjà pensifs. J'allume une étincelle d'espoir, les vibrations sont tangibles. Danger sur scène quand je débite. La beauté de mes rimes a que vos cœurs au clair de lune. La nuit nous appartient dans toutes ses formes émergentes de ma plume. Je parle de ballerina dans la crasse, fascine des amours juvéniles brisés par les écarts de classe. La rage et la vertu des oligarques que le remords épuise. Elle a vendu son innocence sur le marché des convoitises. C'est tard, le décor s'empire. Malheureusement la vie nous réserve des surprises. Il rêvait de carrière de belle fille. Il avait les likes sur son profil, les Nike et les traces et la tire. Plus tard on dit Ascar est mort, une overdose d'héroïne. Trajectoire tragique, un réfectoire dans sa rétine. Écoute celle-ci, il passe sa vie à taffer à l'usine, c'est l'enfer. Besoin de nourrir sa famille, y'a pas d'alternative, il gamberge. On vit des bars et puis allez, ça peut poser les premières pierres. Un de nouveau qui les perd, les destins sont verts en plus par en la route. Coup droit et par un cancer. Someone to get high, cause I never see the light. Avant que tu partes, laisse-moi le temps de dire au revoir, sœur. They travel lonely in the dark, try to get by. On se lèvera là-haut, pose en paix, je pense à toi. Someone to get high, cause I never see the light. Avant que tu partes, laisse-moi le temps de dire au revoir, sœur. They travel lonely in the dark, try to get by. On se lèvera là-haut, pose en paix, je pense à toi. So Leute, ich hab meine Alben mitgebracht. Handlich als CD. Wer Bock hat, geht zu mir. Ich verkaufe die für eine kleine Spende. 50 Cent reichen. Das ist für die Bewegung. Militanter Rap, antikapitalistischer Rap, antirassistischer Rap. Das Volk. Yeah. Gini schon. Get best out. Yeah. Bis. Yeah. Someone to get high, cause I never see the light. Avant que tu partes, laisse-moi le temps de dire au revoir, sœur. They travel lonely in the dark, try to get by. Gravera là-haut, pose en paix, je pense à toi. Someone to get high, cause I never see the light. Avant que tu partes, laisse-moi le temps de dire au revoir, sœur. They travel lonely in the dark, try to get by. Avant que tu partes, laisse-moi le temps de dire au revoir, sœur. Für all die, die sich umgebracht haben, weil sie es nicht mehr ertragen haben und Suizid begangen haben. Jo, wird ein bisschen gedanced. Aha. Je suis venu pour soutenir avec vous notre mission en France. Le capitalisme est fatigué. Il a atteint sa saturation. Les super riches inventent des systèmes financiers pour nous rendre encore plus pauvres et gagner plus d'argent. Stop. Nous devons protéger nos services publics, nos droits sociaux, nos pensions, nos salaires et notre pouvoir d'achat. Nous demandons une réduction de taxes sur le gaz, l'électricité, le carburant, la TVA sur les besoins de première nécessité. Les gouvernements d'Europe occidentale tentent de détruire ce qui nous reste comme droit. Quand tout sera privatisé, les nations seront étranglées et livrées aux mains des milliardaires du nouvel ordre mondial. Cela se produit déjà par le nombre de pauvres qui augmente trop rapidement chaque année. Néerlandais, Belges, Français, Allemands, nous sommes dans le même combat. Nous sommes dans le même combat. Ne laissons pas la Commission européenne dicter à nos chefs de gouvernement comment réglementer le social de nos pays à notre détriment. La désobéissance civile est un devoir. Ensemble, nous réclamons plus de justice sociale. Dans nos pays, les recettes d'impôts sont suffisantes pour vivre bien. Cessons de les donner aux riches qui, eux, encaissent et ne gèrent rien. Fini les cadeaux. Notre combat sera long, mais ensemble, nous gagnerons, car ensemble, nous sommes forts. En France, la lutte continue, même si la démocratie est en danger, car le droit de manifester est ignoré et le gouvernement actuel rend légitime la violence contre les manifestations. Malheureusement, tous les samedis, le sang de nos blessés continue de couler. Merci de m'avoir écouté.
Meine Damen und Herren, Bruder des Kampfs, hallo, mein Name ist Pascal, gelbe Weste aus der Bretagne in Frankreich und mit Ihnen unsere Aktion in Valls zu unterstützen. Der Kapitalismus ist müde. Er hat die Sättigung erreicht. Reiche Superstars erfinden ein Finanzsystem, um uns noch armer zu machen und mehr Geld zu verdienen. Stopp, stopp, stopp! Wir müssen unsere öffentlichen Dienstleistungen, unsere Sozialrechte, unsere Rente, unsere Löhne und unsere Kaufkraft schützen. Wir fordern Senkung der Miete, Steuer auf Gas, Strom, Treibstoff, Mehrwertsteuer auf Grünbedürfnis. Die Regierung in Westeuropa versucht, das zu zerstören. Was wir noch haben. Wenn alles privatisiert wird, werden die Völker erdrosselt und in die Hände der Milliardäre das neue Weltordnung gegeben. Das passiert bereits mit Zahl der Armen, die jedes Jahr zu schnell zunimmt. Holländer, Belgier, Franzosen, Deutsche, wir sind im gleichen Kampf. Lassen die Europäische Kommission nicht unsere Regierungschefs vorschreiben, wie das Sozial unserer Länder zu regeln ist. Ziviler Ungehorsam ist Pflicht. Gemeinsam fordern wir mehr Sozialgerechtigkeit. In unseren Ländern gibt es gegenüber genügend Steuerannahme, damit wir gut leben können. Hören wir sie, den Reich zu geben, die unsere Länder nicht führen. Keine Geschenke mehr. Unsere Kampf wird lang sein, aber zusammen werden wir gewinnen. Zusammen sind wir stark. In Frankreich geht der Kampf weiter. Die Demokratie ist in Gefahr, das Demonstrationsrecht missachtet. Die derzeitige Regierung Gewalt gegen Demonstrationen legitimiert. Leider, jeden Samstag fließt das Blut unserer Verwundeten weiter. Danke fürs Zuhören. On lâche rien. Ja, es ist nicht perfekt, ich weiß, aber es ist sehr gut. Sehr gut. Ja, ist okay. Vreugde erover dromen, dat doe ik
anderen Sprachen das nicht. Da wir hier in Europa sind, habe ich einfach mal alle Sprachen drauf gemacht. Quand je m'attends au soleil couchant, lorsque je regarde le matin levant, quand je me balade à travers champs, c'est avec mon cœur d'enfant. Et quand je m'étonne de tant de beauté, il y a des âmes qui m'ont. Mais pourquoi me taire? Y'a pas de raison pour faire la guerre. C'est moi la vie qui tous ensemble, hey! Partagez, partagez! Tous ensemble, hey! Hey, gilets jaunes! Tous ensemble, hey! Hey! Tous ensemble, hey! Hey! Allemaal samen, hey! Hey! Allemaal samen! Hey! Hey! Tous ensemble, hey! Hey! Tous ensemble, hey! Hey! Tous ensemble, hey! Hey! J'espère que c'est pas très grave. C'est le mollet déchiré. Courage, hein, au rétablissement. This one. Les gilets jaunes, c'est aussi ça.
storm, it takes roots. Steady or pursuit, acting with patience, controlling our moves. Deep concentration with determination, we grow. Coming through, not alone. These vibrations are rolling with you. High expectations unfold every sec. We go try something new. Redefined and accept it. It's time to get up. Realize our vision. Rise on our toes for radical transition. Let's start and design just solutions. We must organize to enlarge our movement. Down with the funk, come on dance. Here we go. Sounds of resistance. Banging in the stereo. Throw your hands in the air and wave it like you just don't care. And if you feel alright, wanna party tonight, somebody say, oh yeah. Throw your hands in the air and wave it like you just don't care. And if you feel alright, wanna party tonight, somebody say, oh yeah. Yeah. Le rap est une arme formidable, c'est la sauce intarissable. Le parcours de militants qui a dit que la rue c'est adouci. Mes rimes sont folles comme des caracons, clashant des flammes, anti-bling dans l'âme. Objectif simple, rayonner la frère. Mais un peu comme Vaingan, les plaques argentées, ce mur de béton, mater les besoins et leur définition. Dreh mal ein bisschen runter, oder? Zu laut, glaube ich. Ich glaube, die Box ist ein bisschen überlastet. Ja, es hört sich nicht gut an. Mach mal aus. Vielleicht muss die sich mal kurz erholen. Oder mach mal einen anderen Track. Vielleicht liegt es am Track. Mach mal den nächsten. Wieder lauter Mikro und Beat. Okay. Naja, funktioniert ja. Nochmal. Okay. Super. Okay. Die erste CD wird verkauft. Das alles willst du mir geben? Wow, das ist viel. 5 Euro. Das ist für die Bewegung, genau. Okay, yeah, check das aus. Yeah. Das ist Balsam für geschundene Soldaten, ich spreche dich frei. Wie ein Schamane heißt ich rappe, ich fließe auf Beat, ein lyrisches Fanal. Heilung durch Musik, der Same sprießt aus dem dunklen Tal. Was das Antlitz dieser Welt in schillernden Farben genießen kämpft. Alles für den Frieden, wozu Blut vergießen. Der kürzeste Weg zwischen uns ist ein Lächeln, die Last dieser Ketten groß, doch wir werden sie sprengen. Aufzuwachen fällt schwer, woher die Kraft, nehmen die Flügel schwach, hat das Leben einen Wert. So viel Seelen zerrissen und 1000 Stücke werden trist. Wer dich macht weit, das weiß, dass du da oben bist. Stehle mein Geist wie ein Stratege. Ich bin der Mittelpunkt, mein inneres Kind. Ich muss Acht geben und all ihr Hass geht in Luft auf. Das ist Harlem, wir halten zusammen, egal ob wir Amoklauf. Statt ausrasten, loslassen. Nicht das System ist schuld, sondern wir, weil wir es am Laufen halten. Ein Ozean aus Tränen, doch es muss weitergehen. Fokus, Horizont, Faust hoch, aufstehen. Fokus, Horizont, Faust hoch, aufstehen. Fokus, Horizont, Faust hoch, aufstehen. Ihr wisst Bescheid, yeah. Malikama ist halt heiß, yeah. Yeah, Gelbwesten sind so nice, yeah. Check das aus, alle sind tight, yeah. Okay, da kommt noch einer. Yeah. Welt. Hier musst du überleben, alles dreht sich nur ums Geld. Niemand versteht, was hier geschieht, weil der Schein uns regiert. Bricht das Glas, um klar zu sehen, wie das System erfriert. Wenn sich Widerstand organisiert, ein warmer Strahl von Liebe uns verbindet, das Ego zerbricht und ein Licht in jedem von uns aufblüht, das Leben sich gut anfühlt und sich der Kelch wieder auffüllt. Früher waren wir nur Kinder, die spielten, die Zukunft ein Gefühl einer Blume, die sprießte. Doch das Rad der Zeit hat uns entzweit. Die Zweifel nahmen immer mehr Platz sein, wir mussten uns entscheiden. In Erinnerung vereint, doch in der Gegenwart geteilt. Das Wasser wird zu Eis, der Kreis ist geschlossen und die Herzen fremd, so fremd. Sein in dieser endlos weiten Welt. Never give it up, we go hit it up. Put your lighters up, boom, boom, boom. We go bring it now, people all around. We go shut it down, boom, boom, boom. Never give it up, we go hit it up. Put your lighters up, boom, boom, boom. We go bring it now, people all around. We go shut it down, boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Ja. Boom. De turn. Take it.
because with the same text together, when you're two people, you want to move for much. When you push on the Alors, comme vous constatez, on est à Vals, en Hollande, à la frontière avec l'Allemagne. C'est là où on se trouve pour le moment, avec des gilets jaunes belges, allemands, belges et allemands, et hollandais, bien sûr, parce qu'on est sur le territoire hollandais pour le moment. En tout cas, ce live, on est venu ici pour faire ce live pour vous montrer un peu comment ça se déroule ici. Pour vous montrer comment ça se déroule, en tout cas ici, en Hollande. Ja, ich weiß, wir müssen die EU. Ja. Ja, das ist wichtig. Das ist wichtig. Aber die EU ist das Beste, was wir haben. Es ist verdammt beschissen, aber das ist wie Demokratie. Es ist ein beschissenes System, aber das Beste, was wir haben. Wie? Wenn die EU zusammenbricht, wer schützt uns dann? Gegen Multinationale? Du dich selbst? Du lebst noch ein bisschen in der Märchenwelt. Die EU schützt unsere Arbeitsrechte, unter anderem. Es geht doch nicht um Krieg, es geht hier um das Sozialsystem, es geht hier um Arbeitsschutzmaßnahmen, es geht um all das, was die Multinationalen vernichten wollen. Alors n'hésitez surtout pas à partager ce live, sont nombreux à le partager. Aussi, tout simplement liker notre page et à se rendre sur notre chaîne YouTube ODP News pour voir tout ce qu'on fait. Alors, ces derniers temps, on publie plus sur notre chaîne YouTube ODP News, comme un peu la page avec qui on fait ce live ODP News. Alors la page avec qui on fait ce live, c'est notre nouvelle page, c'est le premier live qu'on fait en tout cas. C'est le deuxième, voilà, c'est le deuxième. On avait fait le premier, mais on a arrêté parce que personne sur la page. Alors, on a décidé d'arrêter et depuis on fait un nouveau. Aber es geht nicht darum, sie abzuschaffen, sondern sie zu reformieren. Nee, komm ans Mikrofon, wir machen jetzt eine Debatte, ist doch cool. Schulen wir uns ein bisschen? Ja, dazu muss ich sagen, das sehe ich tatsächlich ähnlich wie er. Ja? Also ein komplettes Abschaffen wäre halt totaler Unsinn. Ja? Aber man muss auch immer im Hinterkopf behalten, dass die EU halt geschaffen worden ist von großen Unternehmen, von Wirtschaftskonsortien. Und es geht halt in dem Sinne nicht für den kleinen Menschen. Ja? Wenn wir eine europäische Werteunion hätten, die eben für den kleinen Menschen steht, wäre das eine sehr sinnvolle Sache. Deswegen Reformieren der EU finde ich schon nicht so verkehrt. Du redest von vor 15 Jahren, nicht heute. Man muss zu seiner Meinung stehen. Wir müssen lernen, unsere Meinung zu vertreten. Den Medien gegenüber, anderen Leuten gegenüber. Mit erhobenem Haupt. Wenn du zu deiner Meinung stehst, nimm das Mikrofon. Und sprechen zu den Leuten. Also, nee. Wir machen eine öffentliche Debatte. Wir machen nicht das, was die AfD macht. Wir machen nicht das, was die AfD macht. Diese feige Strategien. Komm, wir stehen zu unserer Meinung. Komm ran. Nee, ich will, dass die Leute dich sehen. Ich will, dass du zu deiner Meinung stehst. Und nicht sagst, und nicht hinterm Rücken und feige Strategien und so weiter, wie die AfD. Ja. Wir machen richtig Demokratie. Wir wollen direkte Demokratie, richtig? Dann nimm jetzt das Mikrofon. Komm. Wir sollten im Gesamten alle Parteien einfach jetzt mal rauslassen, ob AfD, Linke oder wer auch immer. Ja? Es geht sich hier nicht um Parteien. Wenn du dich jetzt hier feige nennst und mit Parteien vergleichst, dann ist keine
Debatte kein Konsens möglich. Und das ist ein Punkt, wo du absolut, man hört mich vorne auch ohne Mikro, das ist ein Punkt, wo du absolut daneben liegst, wenn du Menschen ohne zu kennen als Feige mit Parteien und mit Parteien vergleichst, egal ob mit Grünen, AfD, und ich glaube, wir sitzen hier vorne vielleicht ja, also ich würde jetzt auch noch mal ein bisschen Musik machen, einfach mal um die Atmosphäre wieder ein bisschen zu lockern. Ich habe ja auch einen Gelbsong gemacht, der sich mit verschiedenen Themen auseinandersetzt, warum das Ganze hier alles so ist. Ja, okay. Ja, Nummer 1, sorry, ich nenne nicht dich feige, ich sage, diese Strategie ist feige. Wir wollen es doch schaffen, das System zu verändern, radikal zu verändern. Und deswegen müssen wir eine offene, transparente, aufrechte Strategie haben, zu der wir stehen. Nur dann sind wir glaubhaft, wenn wir Demokratie einfordern. Wenn du sagst, ich sage nicht, dass du als Person feige ist, ich sage, dass deine Strategie feige ist. So, nicht, dass das missverstanden wird. Ja, und jetzt redet der Kamerad. Ja, liebe Leute, ich probiere es holländisch oder deutsch, ist mir egal. Wir stehen hier vor ein Ding und vor vielen Dingen, wir machen uns Sorgen in Europa, was hier los ist. Das ist eins. Wir sind keine politische Partei oder sowas dann auch. Wir sind Linke oder Rechte. Ich bin ja links und ich spreche auch mit rechts und andersrum auch. So muss es sein. Wir müssen uns verbinden gegen die Politik. Und das ist das einzige Richtige, was wir sollen machen. Und weiter nichts. Bei uns in Holland werden Krankenhäuser geschlossen. Ja, warum wird das geschlossen? Weil sie dort kein Geld ist. Aber von der einen Seite ja, wird 40 Starfighters gekauft, wo wohl Geld ist, wo Krieg wird gemacht in irgendeinem Land. Ich denke auch rechts, ich denke auch links, aber ich merke es in meiner Portemonnaie auch schon wieder, wie das jetzt heute geht. Wenn ich zum Arzt muss gehen, zum Krankenhaus und ich muss für Operation 7, 8 Monaten warten, dann denke ich, sind wir gut organisiert hier in Holland oder in Deutschland? Nee, dann denke ich nicht, warum müssen wir 7, 8 Monate warten? Warum müssen Krankenhäuser geschlossen werden? Und so kann ich weiter gehen. Viele Jugendlichen kriegen keinen Arbeitsvertrag. Nur ein Jahr. In Holland 2 Jahre. Höchstens 3 Jahre. Das ist doch scheiße. Die können keine Wohnung kaufen vielleicht. Dus das müssen wir ändern. Oder links oder rechts. Muss zusammen. Ohne Kapitalismus, genau. Das ist Geld genug für die armen Leute. Ja, das ist Geld genug. Und da müssen wir verstreiten. Und die gelben Häschen, sage ich immer, die sind noch nicht kaputt gemacht. Die werden auch nicht kaputt gemacht. Want jede Woche in Frankreich, ich sehe das auf Livestream, jede Woche sind Leute da an demonstrieren. Nur die was Krawalle machen, wegbleiben bitte. Die wollen wir nicht. Wir wollen friedlich demonstrieren. Lassen wir das so halten. Dankeschön. Kannst du deinen Namen noch mal sagen, bitte? Ja, Daniela aus Arnsberg. So, ich möchte nur einmal kurz ein Zitat verfassen. Und zwar Warren Buffett. Warren Buffett ist einer mit der reichsten Menschen auf diesem Planeten. So, und er wurde mal gefragt, Herr Buffett, was sehen Sie als das zentrale Problem unserer Zeit? Daraufhin hat Warren Buffett geantwortet, das fragen Sie mich wirklich, wir führen einen Krieg, reich gegen arm. Und unsere Klasse wird den Krieg gewinnen, obwohl wir es nicht sollten. Und die Einzigen, die daran was verändern können, sind wir! Genau so ist es, genau so ist es. Dankeschön. Ja, also wie gesagt, ich habe auch noch einen Gelbwesten-Song und den würde ich jetzt einfach mal spielen. Ja, Helden kämpfen in gelben Westen, Helden fechten in gelle Häsjes. Ja, dann machen wir einfach mal Play und wir legen mal los. Helden fechten in gelle Häsjes. Achso, laut. Gelben Westen, auf den ganz oben, fast bis ganz. Gelle Häsjes. Wir sind die, auf die wir immer gewartet haben, die an braven schwarzen Tagen ein Licht in die Straßen tragen, die noch zu fragen wagen, warum Rentner vergeblich vor Tafeln warten, warum täglich die Saaten bestraft haben, von Tätern, die keinen Namen haben, schon viele der Attentate, warum die das Sagen haben wollen, dass wir selber im Garten schaffen, um unser eigenes Grab zu graben, denn die statistischen Zahlen sagen, dass wir ewig die Raten zahlen, bleibt nichts anderes übrig als zu ermahnen. Klägliches Staatsversagen, wir bringen die Regierung zu Fall, so wie ein Knieschuss, verbreiten uns überall wie ein Schlag.
schleichender Virus. Seid mit dabei, raus aus der Viehzucht. Die Zeit ist jetzt reif, sonst ist hier nie Schluss. Aufstehen, rausgehen, es gibt keine Ausreden. Es braucht jeden, auch jene, die alles in Kauf nehmen. Außerdem Themen, die jedem den Bauch drehen. Faust heben, laut geben, bevor alle hier draufgehen. Helden kämpfen in gelben Westen, um dem Rest der Menschen zu helfen. Selber denken ist unerlässlich, um die Macht der Elite zu brechen. Helden kämpfen in gelben Westen, um dem Rest der Menschen zu helfen. Selber denken ist unerlässlich, um die Macht der Elite zu brechen. Helden kämpfen in gelben Westen. Helden kämpfen in gelben Westen. Ob der Staat, Die Medien oder die Politik, wo Verrat an jedem, der sich widersetzt, wir sind eine Bewegung, die man gerne unterdrückt. Die gelben Westen sind in dunklen Zeiten Der letzte Lichtblick. Man gibt uns vor, frei zu sein, doch Sind wir wirklich frei, weil wir die Wahl haben zwischen der oder der Partei? Die eine ist fürs Aussterben Des eigenen Volkes, die andere ist für das eigene Volk dort zerstreut ist. Die dritte ist an der Macht für einen christlichen Staat. Doch Merkel dient als Spielfigur der satanischen Kraft. Noch sind wir immun dagegen, nenn es Abwehrkraft. Nur zusammen besiegen wir diese dunkle Machenschaft. Deshalb steht auf meiner Weste Liebe stärker als Hass. Bei der Kontrolle waren sogar die Polizisten überrascht. Aber ich bin nicht abgefuckt, hier läuft einfach nur was falsch. Und trotz der Klimaerwärmung ist die Welt noch immer kalt. Helden kämpfen in gelben Westen, um dem Rest der Menschen zu helfen. Selber denken ist unerlässlich, um die Macht der Elite zu brechen. Helden kämpfen in gelben Westen, um dem Rest der Menschen zu helfen. Selber denken ist unerlässlich, um die Macht der Elite zu brechen. Der Song geht unter die Haut wie ein RFID-Chip. Das Volk ist verkauft, die nächste Phase wird schwierig. Wir waren noch friedlich und wollten den Krieg nicht. Doch ja, es ist biblisch, sogar abrahamitisch. Satan bleibt gierig und nimmt dir die Sicht. Und ja, er markiert dich mit dem Zeichen des Tieres. Der Vater, er liebt dich und trage es nicht. Der Großteil kapiert nicht, wie die Lage grad ist. Es geht hier um viel mehr als das Dieselfahrverbot. Doch dieses hat hier viele aus dem Winterschlaf geholt. Hinterfragt dich schon, wie viele Intrigen gab es schon. Denn die Wahrheit wie verbogen und wie sich alles wiederholt. Helden kämpfen in gelben Westen, um dem Rest der Menschen zu helfen. Selber denken ist unerlässlich, um die Macht der Elite zu brechen. Helden kämpfen in gelben Westen, um dem Rest der Menschen zu helfen. Selber denken ist unerlässlich, um die Macht der Elite zu brechen. Wie sich alles wiederholt. Danke, well. Palästen. Friede den Hütten und Krieg den Palästen. Friede den Hütten und Krieg den Palästen. Friede den Hütten und Krieg den Palästen. Die Evolution braucht eine Revolution gegen die Devolution in unserer Generation. Steht auf für den Frieden, steht auf für die Liebe, steht auf gegen Banken, Wirtschaftsmacht und Kriege. Friede den Hütten und Krieg den Palästen. Liebe im Süden, Norden, Osten und Westen. Nie wieder lügen, betrügen und kämpfen. Wir setzen im Trüben für ein Ende. Wann kommt die Wende? Erhebt eure Hände. Nehmt eure Clans und schreibt es auf Wände. Setzt Zeichen für Friede, Liebe und Gleichheit. Schreibt eure Zeilen und bildet Einheit. Und auch wenn ihr reich seid oder dieses vermutetes Gebiet mit mehr Reichtum und Liebe, wollen nichts Gutes. Sie wollen es blutig, kaputt und in Asche. Warum ist doch logisch, es füllt ihre Tasche. Unsere Waffe ist der Entzug von der Geldmacht. Und somit schaffen wir eine neue Gesellschaft. Nicht der das Geld hat, hat auch die Weltmacht. Talente und Wissen schaffen das Geld ab. Die Evolution braucht eine Revolution gegen die Devolution unserer Generation. Steht auf für den Frieden, steht auf für die Liebe, steht auf gegen Banken, Wirtschaftsmacht und Kriege. Die Evolution braucht eine Revolution gegen die Devolution in unserer Generation. Steht auf für den Frieden, steht auf für die Liebe, steht auf gegen Banken, Wirtschaftsmacht und Kriege. Die Rentner sind am Hungern und die Kinder verdummt. Die Gesellschaft kriegt nicht mit, denn sie ist nur am Schuss. Keine Zeit zum Denken und keine Zeit zum Reden. Und bleibt einfach Zeit, möchte man etwas erleben. Ich kann das verstehen, 10 Stunden arbeiten gehen und Leute, die man nicht mag, den halben Tag sehen. Das steigt einem zum Kopf und man schottet sich ab. Man wünscht sich so oft, bitte koppel mich ab. Doch das ist nicht die Matrix, es zu kennen. Es ist die Panik, seine Ängste zu nennen. Du musst keine Angst haben und fürchte den Tod nicht. Wenn alle hier die Angst haben, nur wissen, was los ist und man ist so groß.
verfügbar. Folge deinem Herzen und such dir keinen Leiter. Das System ist gescheitert, betreibt das Designstaat. Grundgesetz 4+2, Deutschland, Versailler Vertrag. Evolution, Revolution gegen die Evolution in unserer Generation. Steht auf für den Frieden, steht auf für die Liebe, steht auf gegen Bankenwirtschaft und Kriege. Evolution, Revolution gegen die Evolution in unserer Generation. Steht auf für den Frieden, steht auf für die Liebe, steht auf gegen Bankenwirtschaftsmacht und Kriege. Und deine Energie ist auch schon lang verfügbar. Oder glaubst du wirklich, Tesla war ein Lügner? Schauberg ein Betrüger? Nein, das gab's schon früher. Doch Minderheit ist für Klüger, sie sagen nichts darüber. Die Welt ist Geld gesteuert und fördert nur die Wirtschaft. Die Welt ist echt bescheuert und zerstört ganze Völker. Doch ein Krieg um Profitabilität und Rendite gibt es nur einen Sieg für ein paar von der Elite. Und was uns der Staat schon auf Dauer verordnet, ist leider nur das, was uns auf Dauer ermordet. Aspartam ist super, giftig ist das Borax. Gras verursacht Krebs zum Mann, sagt so ein Quatsch. Fang euch zu bilden und selber zu denken. Nicht mehr dem Vertrauen, was die Medien senden. Hört auf euch zu bücken und zerreißt eure Ketten. Friede den Hütten und Krieg den Palästen. Evolution, Revolution gegen die Evolution in unserer Generation. Steht auf für den Frieden, steht auf für die Liebe, steht auf gegen Bankenwirtschaft und Kriege. Evolution braucht eine Revolution gegen die Evolution in unserer Generation. Steht auf für den Frieden, steht auf für die Liebe, steht auf gegen Bankenwirtschaftsmacht und Kriege. Friede den Hütten und Krieg den Palästen. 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 Alors, comme vous constatez, on est en pleine action ici, en tout cas des Gilets jaunes à Valls. Also wer gerne noch mehr Beiträge machen möchte, kann das auch gerne tun. Das Mikrofon steht dafür. Alors nous on a fait ce live depuis qu'on est arrivé, ça fait au moins 1 heure. Alors merci à toutes les personnes qui ont, ça veut dire 1 heure et 10 minutes qu'on a fait ce live. En tout cas merci à toutes les personnes qui nous ont suivis depuis le début de ce live. Et merci aux personnes qui ont partagé, merci encore à ceux qui vont encore partager. N'hésitez surtout pas à partager sur vos groupes, les groupes de Gilets jaunes, sur vos personnes, et aussi à se rendre sur notre YouTube ODP News. Ja, ich komme schon mal länger hierher. Da hinten die Straße runter war der Coffeeshop, da habe ich mein erstes Lied gekauft. Ja, und wenn man hier die Straße Richtung Deutschland rüberfährt, da beginnt da eigentlich eine ganz historische Straße. Da ist die Reichsstraße 1, geht theoretisch von Aachen bis Kaliningrad an einem Stück durch. Leider läuft die eigentlich theoretisch durch den Bagger noch Garzweiler. Aber für das nächste Jahr habe ich also eine kleine doofe Idee. Und ich möchte euch gerne dazu einladen, mit mir gemeinsam die Reichsstraße 1 bis nach Berlin zu Fuß zu laufen. Jedes Wochenende ein anderes Teilstück, aber Ziel sollte doch irgendwie langfristig Berlin sein, weil in unserem Land ist Berlin leider immer noch das politische Zentrum. Das war eine Zeit lang anders, da hat das besser geklappt. Aber wenn wir jetzt mal so zurückgucken, was ist in Deutschland? Ich kann in dem Fall leider nur für Deutschland sprechen. Ich wäre froh, wenn ich Holländer wäre, aber die wollen mich nicht haben. Jedenfalls, wenn ich so sehe, was in den letzten fast 20 Jahren in Deutschland zustande gekommen ist, da muss ich ganz ehrlich sagen, das gefällt mir nicht. Das gefällt mir schon lange nicht mehr. Und ich finde das irgendwie erstaunlich, dass es doch immer wieder so schwer ist, Menschen zu bewegen. Ich sehe das ja selber, ich bin auch so eine kleine Randgruppe, die nirgendwo richtig dazugehört. Ja. Aber ich habe auch eine politische Meinung in diesem Land. Ich bezeichne mich auch nicht selber ohne Grund als Deutschlands asozialster Bürger. Diesen Posten kann ich recht gut verteidigen, behaupte ich als Juden. Aber wie kommt ein Mensch von sich selber zu behaupten, er ist Deutschlands asozialster Bürger? Naja, wie so einige denken können,
komme aus Aachen und bin Meister in meinem Beruf. Leider habe ich jetzt einen Beruf gelernt, in dem seit 2004 ist das, glaube ich, der Meisterzwang in diesem Land abgeschafft wurde. Ich bin Sattler- und Falltechnermeister, falls jemand weiß, was das ist. Und ja, da kamen die auf so tolle Ideen wie Hartz IV und so eine Scheiße. Oder auch die Ich-AG, wenn man dann überlegt, wie viele Menschen dann ihre Existenz oder ein bisschen ihr Hab und Gut verloren haben. Das sind ja schon teilweise echt erschreckende Zahlen. Und wenn man dann sozusagen überlegt, was mit den Menschen so passiert, die über Jahre hinweg in diesem Land auf gut Deutsch asozialisiert werden. Ja, ich benutze diesen Begriff bewusst. Ich bin der Meinung, dass was in Deutschland in den letzten Jahren passiert ist, das hat eigentlich im Großen und Ganzen nur dazu geführt, dass große Bevölkerungsteile der deutschen Gesellschaft eben nicht mehr zum Mittelstand gehören, sondern eher zur unteren Schicht. Und man sieht auch immer wieder, dass viele Menschen sich dem Alkohol, Drogenkonsum oder andere tolle pharmazeutische Produkte hingeben und einfach aufgeben. Und diese Menschen, die in diesem Land aufgeben, das wird immer ein immer größerer Teil. Ja, ich weiß jetzt nicht, wie das hier in Holland ist, aber in Deutschland ist das definitiv so. Und wie gesagt, man muss die Menschen vielleicht da abholen, wo sie sind, zu Hause. Von daher, wenn auch du im Sommer nichts zu tun hast, ja, Bahnfahren ist teuer, zu Fuß geht billiger. Ja, wir folgen die Reichsstraße 1, die führt praktisch gesehen direkt am Bundestag vorbei. Und ja, Wald ist dafür ein schönes Ort. It's got what? Ja, Damen und Herren, stick it on the coin. Wir kommen jetzt einfach mal dazu, dass wir unsere Pascal It's free. It's free. Yeah. For C. Okay. You stick it on the coin. The machines take it. Really? The machines take it, and if somebody else sees it, they see us. Okay. Good? Good idea. Yeah. I forget because we talk about it. You see what she said? You put it in your on euro, you give it, you put it in the machine, and people, because they go out after, then people they will see it in their case. Vive la France! Vive la Révolution! Ah où? Hallo, hallo. Ja, ich werde das dann